Bei dem Game Gear funktioniert der Ton noch nicht. Hier habe ich auf YouTube schon 11 Kondensatoren getauscht. Das schauen wir uns jetzt mal genauer an. Ihr seht mal, wie ich den Rest repariert hatte. Schaut mal beim YouTube-Kanal vorbei. Da habe ich hier auf jeden Fall 11 Kondensatoren getauscht. Hier ist das Rädchen für die Lautstärke. Und den guten, den man hier sieht, der ist auf jeden Fall durch. Da sieht man schon, der ist ausgelaufen. Den tauschen wir jetzt. Hier haben wir das Board nochmal genauer. Und die kann man alle theoretisch ersetzen. Also wenn wir alle ersetzen wollen würden, mit 100 Mikrofarad. Da habe ich noch einen Polbrich, von daher, let's go. Ich probiere jetzt auch erstmal den einen auszutauschen und vielleicht den hier vorne, weil da sehe ich auf jeden Fall, dass die ausgelaufen sind. Die anderen sehen gut aus, die muss man aber eigentlich auch in einem Rutsch tauschen. Aber im ersten Step reicht es erstmal, die beiden auszutauschen und den Rest kann ich dann off-cam machen, weil es ist ja immer nur Schema F. Okay, hier ist er nochmal und vielleicht können wir es hier nochmal etwas genauer sehen, wo das Board, wo er ausgelaufen ist. Hier. Sieht man eigentlich ganz gut. Das machen wir jetzt sauber und dann löten wir das Ding drauf. Kurzer Check. So sieht's aus jetzt. Sauber gemacht. Jetzt kommt erstmal auf was aufs Pad drauf. So lässt sich jetzt dann der Kondensator besser auflöten oder anlöten. Wenn euch so ein Zeug gefällt, schaut gerne mal auf meinem YouTube-Kanal vorbei. Da gibt es auf jeden Fall die ausführlicheren Videos. Ansonsten lasst gerne ein Like da und ein Follow. Und schreibt mir gerne in die Kommentare, ob ihr auch einen Sega Game Gear schon mal in der Hand hattet. Weil die Dinger sind doch in Deutschland bzw. Europa doch etwas seltener gewesen als der typische Game Boy. Also ich habe die Kamera kurz geswitcht wegen der Perspektive. Aber ich glaube, ich bin jetzt hier auch mit dem Löteisen im Weg. Aber ich muss mir auf jeden Fall eine Kamera von oben holen. Haben wir den guten und aufgelötet. Jetzt passen wir den hier noch an. Jetzt haben wir den auch drauf. Das bauen wir jetzt direkt ein und schauen, ob es schon funktioniert. So, Gehäuse wieder zusammen. Wir stecken Power dran. Wir stecken das Spiel rein, Jurassic Park. Wir hören noch keinen Sound. Das heißt, wir tauschen auch noch die anderen. Und was wir für einen Sound hören. Das ist ja ultra laut. Ich dachte eigentlich, dass das... Aber das kann natürlich am Spiel liegen. Vielleicht ist das nur bei Sonic so. Ja, super. Sound funktioniert an diesem Ding. Wenn da irgendwas kaputt ist, sei es der Bildschirm, sei es der Ton, sei es das Powerboard. Überall Kondensatoren. Tauscht die. Es ist relativ einfach, auch als Lötanfänger. Die Dinger kosten kaum was und dann geht das Ding wieder. Von daher, wenn ihr mehr Bock auf solche Videos habt, ihr wisst, was zu tun ist. Von daher sehen wir uns beim nächsten Video. Haut rein.